Hallo. Wie steht der Erzhandel? Die alte Mine spuckt genug aus. Die letzte Lieferung aus der Außenwelt war ziemlich fett. Ich glaub kaum, dass sich daran was ändern wird. Gomez sagt, ich bin dabei. Gut, du kannst dich gleich bei deinem ersten Auftrag bewähren. Wenn deine Verbindungen wirklich so gut sind, wie du sagst, solltest du keine Probleme damit haben. Ja, und wir haben eine schicke Rüstung gekriegt. Was soll ich für dich erledigen? Wir stehen mit der Bruderschaft in Handelskontakt. Das bedeutet nicht, dass wir ihnen unbedingt vertrauen. Mach dich auf den Weg in den Sumpf. Wenn du dort im Lager bist, halte die Ohren auf. Alles, was du erfährst, kann für uns nützlich sein. Und je mehr du erfährst, desto besser. Das Ganze erfordert ein gewisses Feingefühl. Du weißt, was ich meine? Bleib ruhig. Ich werde ihren Zorn nicht heraufbeschwören. Ich wusste, dass du mich verstehen würdest. Ja, ja, das war nicht besonders schlau. Zwischenbericht, können wir da schon abgeben? Ich will einen Zwischenbericht abgeben. Gut, ich bin gern gut informiert. Ich weiß noch nicht genau, was sie vorhaben. Was belästigst du mich dann? Ja, war keine Absicht. Wo bekomme ich bessere Ausrüstung her? Geh zu Diego. Er wird dir eine Rüstung geben. Damit wirst du nicht so schnell umgebracht und sie dient auch gleichzeitig als Ausweis. Mit deiner neuen Rüstung solltest du hier überall hinkommen, wo du hin musst. Und wenn du Waffen brauchst, geh zu Skip. Er ist in der großen Scheune, hinten links, auf dem Burgplatz. Große Scheune hinten links. So, reden wir noch mit den Herren. Hallo. Wer bist du? Sie nennen mich Scar. Was ist deine Aufgabe hier? Ich und Arthur passen auf, dass Gomez niemand zu nahe kommt, der hier nicht eingeladen wurde. Außerdem kümmere ich mich darum, dass die Frauen hier nicht zu kurz kommen. Als sie mich reingeworfen haben, habe ich gesehen, wie eine Frau zusammen mit den Waren heruntergefahren wurde. Und? Ist sie hier? Wenn du dich für sie interessierst, gebe ich dir einen guten Rat. Vergiss sie. Sie ist gerade angekommen und Gomez hat sie bei sich auf dem Zimmer eingesperrt. Wenn er sie eine Zeit lang gehabt hat, schickt er sie vielleicht runter. Aber jetzt gehört sie ihm. Also verschwende besser keinen Gedanken an sie. Kannst du mir etwas über Gomez erzählen? Über ihn musst du nur wissen, dass er der mächtigste Mann der Kolonie ist. Er kann alles haben, was er will, aber das Einzige, was ihn wirklich interessiert, ist Einfluss. So. Alles klar bei dir? Wer bist du? Ich bin Arthur. Was machst du so? Ich bin Gomez' Leibwächter. Du redest nicht viel, was? Nein. Ja. Hat nicht viel gebracht, mit denen zwei zu reden. War nicht besonders schlau. So, was gibt's da herum? Da liegt eigentlich so unbeaufsichtigt Schinken rum. Aber der Gardist, der schaut schon so komisch. Und ich glaub, wir lassen das noch. Über den Schinken machen wir uns später her. So, wir gehen jetzt zu Skip. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Scheune hinten links. Solange ich damit nichts zu tun habe. Ja, wenn du meinst. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. So, was haben wir denn da? Ein Verlies. Kann schon sein. Also früher wäre das ganz anders gelaufen. Man muss eben auch. Ja, das war nicht besonders schlau. Aber bei uns für dich, es muss ja nicht jeder gleich. Stone. Für Gomez. Du bist der Schmied, richtig? Richtig. Verkaufst du Waffen und Rüstungen? Um die Waffen kümmert sich Skip. Ich verteile nur die Rüstungen. Was für Rüstungen hast du denn da? Nur Rüstungen für Gardisten. Und du bist keiner. Also wirst du dir deine Rüstung woanders besorgen müssen. Du Arsch. Ja, ein sehr freundlicher Herr. So, redden mer mit Skip. Für Gomez. Ich könnte ein paar Sachen gebrauchen. Ich könnte dir ein paar Sachen verkaufen. So, was hat er denn? Waffen hat er auf jeden Fall was Interessantes. So, Buddlerhose brauchen mer eigentlich aa nimmer. Verkaufen mer. So, grüner Novize brauchen mer nimmer. Schüssel brauchen mer net. So. Schnitter brauchen mer net. Und grobes Schwert brauchen mer aa net. So, dafür kaufen mer uns das Kampfschwert. Und Erz nemmen mer natürlich mit. So, das dauert a bissel. So, 469. So, annehmen und schon hammer eine bessere Waffe und 1500 Erz. Schaden 33. Hat sich auf jeden Fall gelohnt. So, dann schauen mer mal, was mer da noch haben. Da hätt mer die Feuermagier. So, wer is das da oben? Is der wichtig? Nee. Schauen mer doch mal zu die Feuermagier. Ich halt mich da lieber raus. Solange ich damit nichts zu tun habe. Wahrscheinlich hast du Milton. recht. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Hallo. Erstmal abwarten. Ich suche den obersten Magier des Feuers. Das ist Corristo. Was willst du von ihm? Ich habe einen Brief für den obersten Feuermagier. Bist du ein Bote aus der Außenwelt? Ja. Ein Magier gab mir den Brief, kurz bevor sie mich in die Kolonie geworfen haben. Zeig mir den Brief. Lass uns lieber über was anderes reden. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Erst will ich meine Belohnung. Oder hier ist er. Nemmen mer das zwoate. Erst will ich meine Belohnung. Corristo wird Torres anweisen, sie dir zu geben, sobald er den Brief erhalten hat. Ich bin ein Diener Innos. Ich lüge niemals. Gib mir den Brief jetzt. Manche lernen eben nichts dazu. Ich möchte den Brief lieber Torres direkt geben. Ich möchte den Brief lieber Torres direkt geben. Du lässt nicht mit dir reden, hm? Nein. Ich will erst meine Belohnung sehen. Nun gut, du willst es nicht anders. Warte hier. So, geht doch. Lieber über was anderes reden. Ja, ja, gut, also es kann schon sein. Das passiert mir nicht nochmal. Manche lernen eben gar nichts dazu. Erstmal ab. Corristo war nicht sehr erfreut, dass du den Dienern Innos so wenig Vertrauen entgegenbringst. Aber er sagt, du sollst zu Torres gehen und dir die übliche Belohnung geben lassen. Ja, wo finden wir Torres? Wo finde ich Torres? Er ist den ganzen Tag draußen hier vorm Tempelgebäude. Nachts ist er wie alle anderen drin, aber nur Magier dürfen das Tempelhaus betreten. Also kannst du ihn nur tagsüber sprechen. Na toll. Erzähl mir was über die Feuermagier. Der Kreis des Feuers bezieht seine Macht von der Gnade Innos. Der Gott des Lichts, der Wahrheit und der Gerechtigkeit wacht über uns. Die Magier betrachten sich selber als die Erwählten. Und so behandeln sie auch alle anderen. Ich hatte das Glück, damals aufgenommen zu werden. Corristo hat mich zu seinem Lehrling gemacht. Vermutlich hatte er einfach Lust auf Unterhaltung. Seitdem bemühe ich mich jeden Tag, meine magischen Fähigkeiten zu steigern, damit ich in den nächsten Kreis aufgenommen werden kann. Ich will ein Lehrling der Magier werden. Nein, glaub ich nicht. Wir sehen uns. Magier wollen wir auf jeden Fall nicht werden. Aber wir brauchen einen Schlafplatz, weil Torres nur am Dag heraußen ist. Rodriguez. Ach, da ist er doch.